Hallo liebe Freunde, das hier geht an die Franziska raus. Die Franziska, die hat nämlich gewonnen. Die hatte nämlich die meisten Likes unter ihrem Babybild und die wünscht sich für ihre Familie über sieben Brücken von Peter Maffay. Allerdings werden wir das mal in einer komplett anderen Version spielen. Ich habe dazu Unterstützung und zwar von einem sehr guten Freund von mir, Sebastian. Also lasst euch mal überraschen. Manchmal gehe ich meine Straße ohne B. Manchmal wünsche ich mir mein Schorkelpferd zurück. Manchmal bin ich ohne Rast und Ruh. Manchmal schließe ich alle Türen nach mir zu. Franziska, lauf weiter über mehr als sieben Brücken, über Berge, Passias Täler ohne jeden Zweifel. Keine Angst zu scheitern, keine Panik. Siehst die Kraft aus der Lebenserfahrung von mehr als zwei Dekaden. Schau nicht zurück, den Horizont im Blick. Du weißt genau, dass dieser Tag etwas Besonderes ist. Binde wehen Sand, der Himmel weint. Felsen spucken Splitter, um dich aufzuhalten. Doch du bleibst auf Kurs, löst deine Fesseln am Fuß. Zoomst noch ein letztes Mal ran, das Ziel im Fokus. Und sie schreien deinen Namen, doch es bringt nichts. Kein Hindernis zählt dich zurück. Sky's the Limit. Über sieben Brücken musst du gehen. So, wenn euch das gefallen hat, lasst es uns einfach wissen. Ihr könnt das Ganze gerne liken, kommentieren. Und wenn ihr mehr davon hören wollt, dann schauen wir einfach mal weiter. Also bis dann. Ciao.